Oh, jetzt haben wir geschlafen. Warte auf einfach stellen. Und haben wir geschlafen, haben wir geschlafen, haben wir geschlafen? Nein, ich glaube, wir haben nicht geschlafen. Jetzt gehen wir auf normal rein und jetzt gute Nacht. Und ja, wenn wir gerade dran sind, ich habe zwei kleine Info. Und ja, ihr denkt hier schon, was ich will sagen. Was? Nein. Scheiße. Wieso sind die weg? Egal, können wir noch kurz. Ja, ich habe wieder zwei neue Mods. Ja, fast, wenn man so sagen, bin ich fast modsüchtig. Ich werde immer etwas Neues erfahren. Und die kann ich gerade vorstellen. Ich habe da, gehen wir kurz auf Too Many Items, aber wenn ich das nicht mache, da sehen ihr die vielen Present Stuffed Chicken. Das sind Plüschtierli. Und die tun ins Haus hinein. Und ein cooler Mod ist mein. Warte, wie heißt es schon wieder? Ja, vielleicht. Glaube ich, es mit mein. Etwas mit Minecraft oder so, ja. Eben ja. Und der Mod fügt so Städte hinzu. Also man kann so Spawner erstellen. Und dann kann man ein Dorf errichten. Und dann machen die, kommen die raus und dann kann man Jobs sagen, zum Beispiel bau einen Bergarbeiter oder bau einen Holzfäller und dann machen die das und ja, und dann kriegen wir natürlich die Items und das ist richtig geil, Mann. Ja, und ich komme noch nicht ganz draus, ich muss ein bisschen umpröbeln, bis ich das dann kapieren. Aber ich glaube, jetzt ist es ein bisschen laut. Aber ich glaube, wir werden richtig Spaß haben mit diesen vielen Mods. Dann ist es auch nicht langweilig für mich. Und auch nicht für euch natürlich. Und jetzt haben wir fast kein Ding mehr. Treppen. Um ein Fuder essen wir. Sollen wir essen? Egal, können wir später essen. Ich habe keinen Bock zum mich schöner Sandwich essen. Und ja, ich danke wirklich denen, die mich abonniert haben. Jetzt habe ich gerade zwei Abonnenten mehr drin. Und ja, 25 Abonnenten, 26 Abonnenten, glaube, oder 25. Ich bin nicht sehr sorry. Ich bin echt happy, ich weiß nicht gerade viel, aber ich bin wirklich noch unbekannt und für mich ist das schon recht viel. Und ich weiß auch nicht, wenn ich rede, mache ich einfach einen Scheiß. Und wir brauchen, glaube, Holz nächstens. So. Machen wir noch kurz ein paar. Halt, wir brauchen noch nicht so viele. Dann machen wir noch kurz Holzstufen. So. Dann hätten wir das auch. In den Ofen könnte man auch noch tun. Ja, okay, auch Kohle mehr, natürlich. Super, äh? Dann machen wir das auch noch. Ah, das habe ich ja schon brötelt. Cool. Eisen natürlich ist immer schön. Und langsam haben wir recht viel Eisen. Gold haben wir auch recht viel. Geil, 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 sagen wir nehmen. Und was soll ich sagen? Ja, dann. Oh, gefällt. So. So. Und so, ja, dann nimmt doch das richtig Style alles heute. Und ich bin richtig stolz auf mich. Hahaha. Ja, wirklich, ich bin schon ein bisschen stolz auf mich. Ja, ich kann echt nicht so gut bauen, dann bin ich jetzt einmal stolz auf mich, weil ich echt nicht so schöne Sachen kann bauen. Es ist so, wirklich, also. Es ist leider echt so. Fackeln muss ins Inventar nehmen. Machen wir uns noch ein paar. Weil Fackel ist immer wichtig. So. Ne, so. Nein, dann tun wir noch kurz Crafting Table rein. Und dann ein paar Kisten für Ding, eben für Zuckerröhren, Kürbissamen und Weizen. Also wenn wir den Kürbissamen haben, das wäre geil dann. Jetzt Kiste machen. Ich hoffe, wir haben noch genug Holz. Ach man. Egal, nehmen wir halt den. So. Ja, und da geht das Holz uns aus. Das ist auch immer schön. Man würde sagen, so mal eine Kiste. So. Und so. Ja, genau, dann meint wirklich das so. Okay. Was brauchen wir genau? Wir brauchen Holz. Holzikus. Timber Mod natürlich ist immer noch drin. Hahaha. Alle Mods sind noch drin. Vom letzten Mal. Ich habe geschaut, dass es nicht so große Mods sind. Auch wenn er nicht der Mine City oder wie der heißt, großer Mod ist eigentlich. Also man kann wirklich viel Sites mehr machen. Also ist echt geil zuerst einmal, weil der Mod, wie heißt der Mod schon wieder, so komische Viecher, Golems und ja, Golemdörfer und dann kann man dort drinnen, ja, kann man die umbringen und ja, sind halt mehr Gegner, sind auch geil. Wäre auch geil. Aber eben ist das große Mod und man kann ja nicht alle Mods also zusammen benutzen, weil es einfach nicht alle kompatibel sind. Das finde ich scheiße. Aber ich habe jetzt, glaube, 10 Mods drin, also ich habe mehr als genug Mods drin. Und es funktioniert alles noch. Ja, natürlich habe ich nicht so große Mods drin, wie zum Beispiel. Doch, Mo Creatures Mod habe ich auch mal drin gehabt, Mo Creatures Mod. Jetzt habe ich nur so Rei's Minimap. Und ein groß ist vielleicht. Na, der Ding ist auch noch groß. Das für einen habe ich auch natürlich der Mo Atmos habe ich auch drin, der gefällt mir einfach so derb, man. Braucht halt auch der Gronkh, wenn ich so darf sagen. Er ist echt geil und also ist nützlich jetzt nicht unbedingt, wenn man, ja, nein, nützlich ist er eigentlich gar nicht. Aber er macht Fun, er macht echt Fun. Ja, jetzt habe ich viel um heiß Brei geredet. Was habe ich eigentlich wollen sagen? Nein, nichts eigentlich. Das sind genug Kisten. Oh my God. Das gefällt mir echt nicht. Scheiße, es geht nicht auf. Oh, ist das eklig. Wieso ist es so eklig? Ah, machen wir kurz noch die nochmal weg. Und da nicht da. Und dann nochmal Crafting Table. Crafting. Crafting Table. So. No, der stört mir noch ein bisschen. Schon besser aus. Ja, das sieht besser aus. Perfekt. Oder wir könnten noch nicht die ganz weg nicht da. So. So. Und so. Da könnten wir eigentlich so machen. Und so. Ha, der ist wieder Fail. Falsch rum. Ich muss. Oh Mann! Geht das nicht mehr? Dass er zu mir schaut. Hey, wieso ist immer falsch rum? Mann, Mann, das schießt da. Hey! Das kann ja. Das gibt's ja nicht, Mann. Heine mal. Ich kein Bock zu, dass es lieber falsch ist, Mann. Hä? Muss ich nochmal so. Ah, jetzt. Und da geht es ja schon. Mit einmal geht es. So. Ja, also mir gefällt das jetzt eigentlich. Ja, das können wir so lassen. Fackeln fehlen natürlich. Dort oben her. Und eine Türe fehlt auch noch. Machen wir aus einem schönen hellen Holz. Und tun wir das Mod können wir jetzt einmal weg tun. Nicht, dass wir meinen, ich cheate noch. Nein, das will ich nicht. Das will ich gar nicht. Und der Boden, ach, wie soll ich den Boden machen? Da, Mai aus auch Holz. Mai aus diesen hellen Hölzer. Oder muss die Tür nochmal weg. Das ist gerade mein Drucker gewesen. Und ja, letztes Mal habe ich bemerkt, dass irgendwie meine Familie, also eher meine Familie vielleicht gehört. Ich hoffe jetzt mal nicht. Man hört es ganz leicht, meine Mutter. Eben, ich habe noch gesagt, ich bin halt natürlich noch nicht ausgezogen mit 14 Jahren. Mit 14 Jahren. Jörli, Jörli, oh, Jörli, Jörli. Ja, das kann man so sagen. Natürlich bin ich noch eben ausgezogen. Und eben, ja, ich sage immer wieder, sie sollen bitte ruhig sein, aber halt, halten tun sich nicht immer dran. Aber es ist ja logisch. Fuck, bin ich blöd. Ich tappe noch den Timber-Mod drin. Oh. Ja, ist jetzt ein bisschen unklug gewesen, wenn man es nicht formulieren will. Hebe ich halt C und dann kann ich abbauen. Warte schnell. So. Bär. Mann. So, Schieber haben Schieber. Ne, haben wir nicht. Ja, sorry für den kleinen Fail, aber macht ja nichts. Hey, nochmal schießen wir jetzt alles die Schweine nicht mehr da sind, Mann. Schwili, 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 Schwili. Egal. Ich hoffe, wir finden schon ein paar Schwili. Und wenn nicht, ist es auch nicht. Doch ist es ein grosses Problem, wenn mir das jetzt ausschießt. Ah, okay, da haben wir nichts rausgekriegt. Dann würde ich sagen, haben wir Glas irgendwo? Ja, da. Perfetto. So. Und ja, ihr merkt, hören vielleicht, kann man so sagen, dass mein Husten fast weg ist, Mann. Oh, bin ich happy. Ja, fast, also noch nicht ganz. Er hat immer so komische Hüster. Weil er nicht husten kann, ist ein bisschen schwul. Also dumm, besser gesagt. Und ist auch blöd. Ah, okay, egal, machen wir die kurz weg. Alter, Blitzscheibe gehört dazu. So ist links jetzt, glaube ich, nicht aus von außen. Mal schauen. Okay, na, da noch. Und jetzt schauen wir kurz von außen dran. Oh, sieht sogar richtig schön aus. Ja, hier noch Style. Okay. Da sieht es auch nicht schlecht aus. Ja, dann lasse ich das so. Und noch Tafel schreibe her. Ah, da so. Und natürlich haben wir keine Stickies. Es ist immer so. Wenn ich etwas bauen will, dann habe ich keine Stickies. Aber ja, so ist es halt im Leben. So. Eine Tafel langt. Machen wir noch kurz, bevor es Nacht wird. Also, Farm. Na, wie schreiben wir das? Also, was schreiben wir jetzt am besten? Farmhütte? Nein. Gartenhütte. Nee. Gartenhäuschen. Gartenhäuschen. So, Garten. Oh, okay, kein Fehler drin, hoffe ich mal. Dann würde ich sagen, gehen wir go schlafen. Go machen, go schlafen. Und Weizen sieht auch nicht schlecht aus. Oder heute haben wir mal Bock vielleicht ein bisschen zum Fighten. Vielleicht können wir ein bisschen fighten. Weil ich echt ein bisschen Bock habe drauf. Zum ein bisschen fitten, fighten, fighten. Na, sorry. Ich nicht so tönen, wie wo sie vorher gesagt haben. Nein, fighten habe ich wollen sagen. Und da unten, es geht hier ab. Sehr schön. Knochen hätten wir genug, das ist doch auch schön. Wenn wir Hund begegnen würden, wo ich jetzt nicht denke. Ja, wir haben ein bisschen volles Inventar und da haben wir sehr auch voll. Ja, haben wir nicht täuscht. Alter. Wir haben nicht wenig gesagt, wir haben echt nicht wenig gesagt. Treppen brauchen wir nicht unbedingt, Slabs auch nicht. Was brauchen wir nicht? Kiste, ja, doch, brauchen wir auch nicht. Oder könnte in einen Backpack da, genau. So. Was brauchen wir nicht? Ein Äpfel könnte ich gut brauchen, wenn ich Hunger habe. Und sehe ich schon Monster? Nein. Nein, du schwuler Mann, Alter. Ich sag's immer wieder, keiner ist in meiner Farm. Oh. Habe ich viel? Ja, habe ich. In die gewarnt, du Missgeburt, Mann. Nein! Ach, bin ich blöd. Alter, ist es schwer. Shit, shit, shit. Habe ich echt nicht wollen. Nein. Ja, Mann. Nein, nein, nein. Nein. Yeah. Ein paar Fehlschüsse. Aber es ist echt schwer gewesen, Mann. Oh, ich bin ein bisschen blöd gewesen, dass ich runtergeworfen habe. Aber es ist gut gegangen. Hauptsache das. Und jetzt habe ich schon keinen Bock mehr. Gehen wir geschlafen. Schon keine Bock mehr. Die dummen Creeper zum Killen, Mann. Ja, jetzt werden sie auch noch ein paar Gegner begegnen. Ein paar Kollegen, ha? Ein paar Kollegen. Dort ist schon der erste Kollege. My friend, my best friend. Und dort hinten ist auch noch ein grüner Best Friend von mir. Und einen Enderman könnte man eigentlich auch mal killen. Auch wenn die als erste. Und da ist ein zweiter Best Friend. Hallo, Gutzi. Oh. Alter, Zombie kommt auch noch. Hey, alle wollen mich haben. Ich habe nur ein Best Friend oder sind Creeper, Mann. Nein, Zombie, für dich ist auch noch Platz. Und wo ist jetzt der Andy? Andy, wo bist du? Nirgends, Dennis. Okay, dann bist du nirgends. Hui! So. Ein schöner Jump habe ich da geleistet. Ja, nicht schwer gewesen. Und ja, da ist eine Spinne. Und wo jetzt in der nochmal eine Spinne gesehen? Eine Spinne? Ne, habe ich mich getäuscht. Okay, dann haben wir ein paar Monster gekillt. Dann füllen wir mal unser Gartenhäuschen. Da tue ich zwei Dinge rein. Haben wir da noch. Zuckerröhre tun wir rein, Zuckerröhre. Dort tue ich den Weizen rein, wenn ich han. Okay, die behalte ich lieber noch im Inventar, weiß schon nie. Wenn man es braucht, oder wenn man der begegnet, wo man will, mit heine. Wo man mit heine, ja, kann man auch zweideutig verstehen. Wo man will mit heine, hahaha. Ja, ist nicht so gemeint gewesen. Aber es gibt so Leute, die alles zweideutig verstehen. Wie zum Beispiel ich, wenn ich ehrlich bin. Aber ja, so ist ja verstehen. Muss man ja verstehen. Eben, und jetzt tue ich einen Platz suchen, wo wir könnten unsere Stadt ausbauen mit einem neuen Mod.